Hallo, liebe Leute, hier ist Christopher Christensen Plays, der mit dem Hut. Und heute machen wir ein kleines Unboxing und Mini-Sound-Test-Video. Das war jetzt gerade nur ein Vorspieler. Und zwar, ich habe was Nettes zugeschickt bekommen. Moment, ich packe mal eben kurz die Gitarre weg. Das war jetzt übrigens hier mal so meine Selbstbau-Gitarre. Und den Humbucker, den ihr gerade gehört habt, ist der Dimebucker. Dazu gibt es aber gleich nochmal Infos. Und zwar, ich habe ein kleines Paket zugeschickt bekommen. Ich habe mir nämlich mal, was heißt was gegönnt, ein kleines Weihnachtsgeschenk nochmal am Ende, nach Weihnachten quasi. Und zwar ein Crybaby, ein Wawa, und zwar das berühmt-berüchtigte Dimebag Crybaby from Hell DB01. Das quasi das Dimebag Darrell's Signature Wawa. Ich habe halt immer gesagt, ich möchte mir nochmal ein externes Wawa kaufen. Früher hatte ich halt ein normales Crybaby, habe auch sehr, sehr viele bei irgendwelchen Musikgeschäften und Messen und bei irgendwelchen Musikerkollegen so angespielt. Das war dann halt so, dass ich immer hier ein Auge drauf geworfen habe, bei eBay oder sowas, die gehen super selten weg. Dadurch, dass ich aber Line 6 User bin oder beziehungsweise Modeling Amp User, habe ich auch immer entweder hier in meinem Spider-Valve MK2 HD 100 oder in meinem X3 Pod habe ich integrierte Wawas halt mit drin. Meistens irgendwie, glaube ich, 10 Stück an der Zahl, sogar vielleicht mehr, keine Ahnung. Die klingen eigentlich schon ziemlich cool, aber irgendwie klangen die trotzdem so ein bisschen, ich weiß nicht, so, da hat irgendwie dieses letzte bisschen gefehlt. Deswegen, ich bin mega der Dimebag Darrell Fan und deswegen, wir werden das Ding jetzt einfach mal aufmachen. So, also, wie gesagt, Crybaby und das Dime. So, jetzt gucken wir mal. Ich habe das Ding bei Amazon bestellt. Es ist, laut deren Aussage, ist es Neuware. Ich guck mal hier rein. Ja, okay. Er sieht zumindest gut aus. Das Ding ist zwar hier oben so ein bisschen abgeschürft, aber ich denke durch den Transport oder so, weil da halt so eine gewisse Struktur drauf ist. Das Ding ist nicht ganz billig. Ich habe es jetzt für etwas über 200 € bekommen. Ich habe es auch schon günstiger gesehen. Ich habe es auch schon teurer gesehen. So, das ist hier wahrscheinlich Manual. Und so, ich packe mal einmal die Packung einmal weg. So, ich halte es hier mal in die Kamera rein. Weil wir haben jetzt hier nämlich den typischen Schalter, wo wir das Wawa dann betätigen. Aber das ist eigentlich in Crybaby-Qualität. Manchmal kann man hier sogar den Weg des Zahnrades, kann man eventuell manchmal auch noch verändern. Da muss man das aber nochmal aufmachen. Aber eigentlich sieht es, glaube ich, ganz gut aus. Okay, so macht das Ding jetzt gerade erstmal schon mal einen wertigen Eindruck. Sehr schwer. Bisschen schwerer, sag ich mal, als ein normales Crybaby, die ja eigentlich auch schon relativ viel Gewicht drin haben. Warum ich das überhaupt haben wollte. Im Endeffekt nicht, weil das Dimebag gespielt hat. Finde ich natürlich auch cool, aber hier dieser Q-Faktor. Es gibt auch von, jetzt lass mich nicht lügen, von Slash gibt es eins, wo man hier den Q-Faktor einstellen kann. Vielleicht wisst ihr, was das ist. Der Q-Faktor ist halt dieses Quaken des Wawas. Und das hat mich halt immer fasziniert. Und ich habe halt solche Wawas schon ausprobiert. Und es ist unheimlich cool, was man damit machen kann. Ich kann mit meinem Line 6 auch sehr, sehr viele Sachen machen. Ich habe da sehr viele Wawas drin. Aber den Q-Faktor kann man im Endeffekt nicht richtig einstellen. Und man muss halt immer so bei den Wawas dann switchen und gucken, was einem dann gerade gefällt. Jetzt haben wir jetzt noch 3 kleine, ich mach mal so. Mal so ein bisschen ins Licht. Wir haben jetzt hier 3 kleine Potis. Da haben wir einmal Volume, dann haben wir nochmal Varial, Q und dann haben wir noch Fine-Tune. Übrigens, das nennt sich hier nicht offiziell der Q-Faktor, sondern der VAR-Range. Und ja, also ihr seht, an dem Wawa kann ich jetzt unheimlich viel einstellen. Ist wahrscheinlich für viele auch jetzt schon viel zu viel. So ein normales Crybaby, ich sage jetzt mal, wie es Jimi Hendrix gespielt hat, da wollen die meisten Leute einfach nur einstöpseln und dann, dass es dann losgeht. Ich packe jetzt hier mal Batterien rein. Ihr müsst einfach mal hier dann das Ganze als Spontantest sehen. Ich mache es jetzt so, ich klemme das Ganze hier vor meinen Lines. Das heißt, dass ich das vorschalte. Wir haben jetzt hier den Input, hier haben wir den Output.
Kabel ist auch so eine Sache, da fragen mich auch immer wieder Leute zu, ja, wie sieht's aus mit Kabel, muss ich da was Hochwertiges kaufen? Ich hatte mal das Glück, dass ich mal ein richtig mega krass hochwertiges Kabel mir gekauft habe und dann war das Schrott. Wie grad? Okay. Es fiebt und fuppt. Ja gut, das gehört mit dazu, ne? Jetzt will ich euch eigentlich das Ding mal zeigen. Aber das gehört halt dazu. Ihr packt sowas halt ran, so ein Effektgerät, und dann ist es nur am Fiepen. Schon öfters erlebt. Jetzt habe ich hier mal die Ibanez RG 1070 PBZ. Gucken wir mal. Ja, ich bin ja schon fast davor, jetzt hier das Video abzubrechen. Dann nehmen wir doch noch so ein Kabel von gerade. Die sind halt recht billig, sag ich mal. Aber gucken wir mal. Ha! Siehe da. Und es war das Kabel. Das Kabel kann ich dort direkt wegschmeißen. Schön. Eigentlich ist das gar nicht so schlecht, das Kabel. Keine Ahnung. Ja, habt ihr jetzt mal gesehen, was das ausmacht. So. So, das ist schon mal nicht schlecht. Hier unten haben wir jetzt so ein kleines Lichtlein. Und dann... Ihr habt hier die Möglichkeit, unten gibt es hier nochmal so einen kleinen roten Schalter, den ich hier auch eben kurz mit dem Fuß antitschen kann. Da kann ich noch einen kleinen Boost reinsetzen. Das Einzige, was mir persönlich jetzt nicht gefällt, ist irgendwie der Pedalweg. Der ist mir ein bisschen zu wenig. Ich bin es eigentlich gewohnt, ein bisschen mehr hier bei, zum Beispiel bei dem hier vom Line 6. Habe ich ein bisschen mehr, wenn ich hier mal aufs Wawa drauf gehe. Und einmal hier. So, jetzt werden wir mal hier den Q-Faktor ausprobieren. Hier vorne drehe ich mal. Okay, gefällt mir sehr gut. Hier kann ich so ein bisschen die Weite, so wie sie es halt beschrieben haben, diese Weite, mal so demonstrieren. Wenn ich jetzt hier einmal zurückschalte auf voll. Okay, gut. Jetzt gehe ich mal hier vorne dran.
Okay, sehr, sehr cool. Obwohl ich jetzt sagen muss, ich habe jetzt hier bei dem Verdrehen der Schalter habe ich jetzt nicht wirklich so viel gemerkt. So haben wir jetzt quasi alles reingeknallt. Okay, schauen wir nochmal. Schon. Das ist jetzt gerade Wawa nach meinem Geschmack, so richtig schön drin. Das macht richtig Bock. Das macht richtig Bock. Sehr cool. Ich habe jetzt das billigste vom Billigen als Kabel drin und das funktioniert. Ja. Der Signalweg oder der Weg hier ist mir ein ganz kleines bisschen zu low und auch es ist mir ein bisschen zu empfindlich. Ich gucke mal, ob ich das irgendwie noch einstellen kann. Die ganzen Einstellmöglichkeiten und so sind schon ziemlich fett und muss man einfach mal ein bisschen dann noch an seinen Sound halt anpassen. Ich wäre eigentlich, wenn ich jetzt bei dem Line 6 bin ich eigentlich ganz gut versorgt mit Wavas, muss ich so sagen, und die Wavas da drin sind auch ziemlich cool und geil, aber man hört trotzdem, man spürt es einfach im Feeling, wie dieses Wawa den, ich sage jetzt mal analogen Sound oder halt das Signal von der Gitarre, wie das halt aufnimmt und verändert. Und das hast du jetzt bei dem Wawa, was da drin ist, das ist nun mal digitalisiert und irgendwie fühlt es sich halt ein bisschen anders an. Genauso wie ich habe hier auch in dem Line 6 bzw. in meinem X3 habe ich auch einen Metal Zone als Effekt drin. Und ich habe auch, oder ich spiele schon jahrelang eine Metal Zone. Und der Metal Zone, der da drin ist, der hat einfach nicht diesen Biss und nicht diese Reaktionsfreudigkeit wie der originale Metal Zone. Und so ist es halt dann auch, dass das ist halt alles dann digital und es ist auch alles geil. Es klingt richtig, richtig gut, aber wenn ich jetzt sage, ich will jetzt zum Beispiel den Sound vom Metal Zone, da ist man einfach so ein bisschen unzufrieden. Und genauso gut ist hier auch ein normales Crybaby drin und das Ding hat einfach nicht das Feeling von einem Crybaby. Auf der anderen Seite sind die ganzen Sounds, die da drin sind, die man damit dann erreichen kann, sind unheimlich vielseitig und so hast du jetzt hier eigentlich nur so ein Wawa-Pedal. Und warum ich mich halt dafür entschieden habe, durch diese ganzen Knöpfe, kann ich mir halt unheimlich cool einen eigenen individuellen Wawa-Sound herstellen. Was wir ja gerade dann auch gesehen haben. Ich habe jetzt mal Clean, habe ich jetzt mal weggelassen, beziehungsweise hätte ich jetzt auch noch machen können, aber ich will das Video jetzt ja auch nicht zu lange und zu weit treiben. Sehr schönes Teil. Werde ich auf jeden Fall auch live einsetzen und endlich habe ich mal wieder ein normales Wawa-Pedal und nicht nur mal diese ganzen digitalen Geschichten. So, liebe Leute, Dankeschön fürs Zuschauen. Ich hoffe, dem einen oder anderen hat es gefallen, beziehungsweise hat dann Spaß gemacht. Ich werde das Ding jetzt noch ein bisschen ausprobieren und ihr könnt währenddessen noch andere Videos von mir genießen und macht's gut, liebe Leute. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.